Und jetzt einer aus der Züger-Ecke. Horch! Horch! Machen wir mal. Horch, ein Schrank. Horch, ein Schrank geht durch die Nacht. Voll mit nassen Hemden. Den hab ich mir ausgedacht. Um euch zu befremden. Jetzt vielleicht immer noch was ein, als Trost. Die kennen das alle, die Zweifel, selbst Zweifel, die oft benagen, wenn man merkt, andere sind schöner, gescheiter, verdienen mehr. Man hat nix von den bei der Tombola. Man sagt Servus, die anderen schauen deine Sachen. Das nach. Erstens sind wir von Gott alles gleich. Aber das tröstet nicht immer, aber das Gedicht wird ihnen unendlich Trost geben. Sie werden wie neu gestärkt nach Hause gehen, schmeißen sie ihr Psychopharmaka in den Rosenbach. Kleines Lied nennt sich das. Bin ich auch arm? Bin ich doch dumm. Bin ich auch schief? Bin ich doch grün. Bin ich auch blind? Bin ich doch taub. Bin ich auch Fleisch? Wird mich doch staub. Hallo. Hallo. Und jetzt noch was aus diesem Zyklus für Selbstbewusstsein. Sie wissen, man ist oft, renkt immer nicht rum. Aber nein, man soll doch mal sagen, hallo, ich bin auch jemand. Und da gibt es ein Gebet, empfehle ich immer abends. Lieber Gott, nimm es hin, dass ich was Besonderes bin. Und gib ruhig einmal zu, dass ich klüger bin als du. Preise künftig meine Namen, denn sonst setzt was in Ewigkeit. Die wir haben. Ich bin auch nicht. Die werden da noch nicht. Lieber Gott, gib doch zu. Das ist ja Paranä negative. Dann würde es sich niemals auf. Jetzt haben wir noch was. Sie kennen das alle. Deutung eines alikonischen Gedichtes. Fünf Männer sehe ich Inhalt schwer. Wer sind die fünf, wofür steht wer? Des ersten Wams strahlt blutig rot. Das ist der Tod. Der zweite hält die Geißel fest. Das ist die Best. Der dritte sitzt in kralem Kleid. Das ist das Leid. Das ist das Leid. Der vierte trifft giftig nass. Das ist der Hass. Das ist der Hass. Jetzt habe ich da was übersehen. Ich habe nicht kopiert. Das geht dann so weiter. Der fünfte bringt den Wein herein. Das wird der Wein-Hereinbringer sein. Das ist der Hass. Das ist der Hass. Ich habe einen Zigann-Hereinbringer dabei. Einen Zigann-Verläuter. Der wird dann auch die Garten.